Nordische Kombination heißt das Thema des Tages heute in Weltkompakt. Das erste von vier Duellen zwischen Werder Bremen und dem Hamburger SV. Das hat es noch nie gegeben in der deutschen Fußballgeschichte, dass zwei Mannschaften viermal innerhalb von 19 Tagen gegeneinander spielen. Heute Abend der Anfang im DFB-Pokal und bei uns in der Redaktion gibt es auch recht viele Nordlichter und heute vor dem Duell schlagen die Emotionen schon ein bisschen höher, wie wir es gleich sehen werden. Ein paar Gründe, warum der HSV scheiße ist. Das Herz von Hamburg liegt in St. Pauli und nicht beim HSV. Der HSV weiß, was Scheitern heißt. Die Hamburger gewannen den Pokal zuletzt vor 22 und die Meisterschaft vor 26 Jahren. Grün ist die Farbe der Hoffnung, blau ist ein Zustand. Alsterwasser heißt in Wirklichkeit Radler und kommt aus Bayern. Ich weiß gar nicht, was alle gegen Bremen haben. Ist doch eine ganz niedliche Stadt und Fußball spielen sie dort und das wird bestimmt ganz nett morgen Abend. Es gibt ja Leute, die ernsthaft behaupten, Jonathan Pietrojpa, Bastian Reinhardt und David Jarolim wären gute Fußballer. Darüber kann ich natürlich nur lachen. Die wirklich guten Fußballer, die Leute, die Europa jagt, die hat der SV Werder. Und außerdem mal ganz im Ernst, Hamburg kann doch jeder lieb haben. Wie heißt diese Stadt? Wie heißt die? Wo soll die liegen? Also als gebürtiger Kölner gibt es ja wohl einen Verein, den man überhaupt nicht leiden können kann, dem man sein Herz nie schenken könnte. Der hat hässliche Spieler, hässliche Trikots, ein hässliches Stadion und ein hässliches Vereinsemblem. Und das ist der HSV. Was ist grün und stinkender Fisch? Werder Bremen. Aber auf das Niveau muss man sich als HSV-Fan gar nicht mehr herablassen. Die Hamburger, unsere Jungs, werden das Ding ganz locker schaukeln. Man braucht nur auf die Tabelle schauen. Willst du Werder oben sehen, musst du die Tabelle drehen. So, ob heute der HSV oder Werder Bremen gewinnt, ist mir sowas von egal. Weil wenn der erste FC Köln nicht spielt, können die alle machen, was sie wollen. Wurscht.